Ja, dann wäre es bald gut. Hoffen Sie mal. Und dort ist eins draussen. Jetzt check ich's nicht. Haben wir nicht drei Karten drin? Lacken wir kurz her. Komm, komm. Hä, wie ist jetzt das rausgekommen? Das ist ein Phänomen, hä? Das ist wirklich ein Phänomen, hä? Komm, komm. Hey! Ist so blöd, Alter. Ja. So. Juhu. Oh, nein, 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 so. Perfekt. Jetzt haben wir wieder drei drin. Entschuldigung, dass es so gekostet hat. Und ja, schlussendlich Cut, kurz Stopp gemacht. Aber ja, ist ein bisschen, habe ich nicht gemerkt, dass er Und das tut mir sehr leid. Aber ja, es ist menschlich, ja, Husten. Schon nichts Schlimmes. Aber es nervt halt euch schon, das weiß ich ja selber. Aber ich hoffe jetzt nicht, dass es da ein riesen Getummel gibt, dass es so schlimm ist, oh my God. Und so weiter. Und machst oder? Och, bin ich blöd, Mann. Boah, Alter, bin ich geschübelt, Mann. Boah, ich tu mit der Hacke, ich tu nicht Bäume fällen, Mann. Nein, nicht Bäume fällen, also. Tu ich Erden abbauen, Mann. Ah, mit dem geht's so lange. Ich doch denkt, Mann. Ach, bin ich ja hol, Mann. Und ja, dann würde ich sagen, da machen wir einen hellen Weg. Da durch. Und da ein Baumschuss gegessen. Oh mein Gott. Das war recht gut. Nein, ist nicht das Thema. Und ja, bin ich Full House. Full House. Ja, dafür haben wir unser Backpack. Was brauchen wir nicht da? Kohle. Und ja, der Backpack ist natürlich wieder Hammer, Mann. Perfekt, kann man sagen. Perfekt. Immer zur rechten Zeit. Immer am rechten Ort. Wenn man so will sagen. Und uns ist auf aber baut man heim mal. Mal kurz an den Weg da. So. So, der Leon perfekt noch geschafft. Ach, gefehlt. So. Und wieder gefehlt, mal am Schluss wieder besser. Sieht auch schön aus, das Holz. Ja, das Holz finde ich in dem Textpack nicht hammer. Aber ja, wenn es auch nicht besser geht, das ändert auch keinen Bock irgendwie. Aber ja, es geht schon, finde ich jetzt. Aber schon nicht das Schönste, muss man schon sagen. Aber eben, ja, ich sage immer, es ist Geschmackssache. Und dann mache ich hier noch für Kühe da hinten. Da gibt... Nein, mein Chef. Wenn ich Chef mal zuerst finde, oder? Machen wir zuerst mal schaufeln. Und dann essen wir mal, ne? Ja, was können wir essen? Fleisch hoffentlich haben wir, Mann. Ach, können wir nicht mal rein? Da... Ach, Menno. Da nicht. Vielleicht da... Nichts. Das ist aber ein bisschen komisch, Alter. Wir haben nichts zum Essen. Ja, dann müssen wir halt Sandwich machen. Sandwich. Oh ja, Eier haben wir. Tun wir gleich Brötela, Brötela. Nein, Brötela. So. Dann machen wir noch ein Sandwich. Also zuerst mal brauchen wir Brot. Aber wir haben so viel Weizen. Dann ist es kein Problem. So. Schon. Oh, jetzt haben wir schon. Jetzt können wir uns schon ein Sandwich machen. Und wir nehmen 200. Wie viel? Yeah, Bread with Egg. Ganz geil. Oh, sogar 4 haben wir ja. Habe ich fast vergessen, Alter. So. Und jetzt machen wir noch kurz eine Schaufel. Aus Stein natürlich. Ah, Schaufel, Schaufel. Haben wir gleich 2 und... Oh, natürlich das dickes Fell wieder, Mann. Und vielleicht haben wir auch im Backpack. Kann natürlich auch sein. Nein, haben wir nicht. Machen wir kurz. So. Dann hätten wir auch wieder 2. So, und dann essen wir mal das Teil. Und... Alter Schwede. 4 oder 4,5 hat das aufgetan. Schäde, nicht wenig, man, nicht wenig. Und dann mache ich hier weiter einen lasse ich aus. Auch wenn es ein bisschen Verschwendung ist und da hat er dann schon wieder gefailt, Mann. Und ja, ich habe wieder mal einen Kommentar gekriegt, das freut mich natürlich. Muss ich immer natürlich sagen allen. Ja. Ich glaube, er ist ein Deutscher, ja, ist schon ein Deutscher, weil er mich gefragt hat, was er mal einmal gesagt hat. Aber es ist schon schön, dass ein Deutscher meine Video schaut, also wirklich, ich freue mich wirklich und habe mir ein Kompliment gemacht. Also ja, nochmal danke. Danke, dass du mich kommentiert hast und dass du mir, ja, also dass du mir gesagt hast, dass ich gut bin. Ja, vielleicht los ist das eben genau, los ist das Video. Und halt, der kommt dann mal auf Hochdeutsch, ich weiß ja, was haben wir wieder gehört, ich kann kein Hochdeutsch, also wirklich kein, wirklich kann einfach nicht sprechen, Hochdeutsch. Nein, ich kann wirklich nicht mehr sprechen, Mann. Ja, dann machen wir ein paar Zäune noch. Holz, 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 Holz. Das haben wir doch da drin, ne? Ne, haben wir nicht da. Ah, das ist ein bisschen Scheiß. Eck. Ja, da haben wir nichts drin, ha? Und, ah, da, boah, shit, Mann. 64, Mann. 64. Da 64 und da 64. Wow, so wenig haben wir echt nicht, Mann. Wenig haben wir nicht da. So, 32, oh lala. Machen wir gerade ein paar, weil wir brauchen ja genug. Ach, nein, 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 so. Und so. Vielleicht langt's? Nein, lang nicht. Ach, nicht so schlimm. Ja, dann machen wir mal den Zaun und Gartentürchen brauchen wir auch natürlich. Ja, machen wir glaube ich so. Ja, genau. Einmal die Schwetschka. Und eine zweite natürlich auch. Nein, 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 nein. Wieder gefehlt. Und es ist Nacht geworden. Das habe ich gar nicht mitgekriegt. Und ja, was ist? Ah, okay, einfach wieder. Gute Nacht. Wenn wir schlafen können. Gehen wir wieder die schöne Sonne beobachten. Und es ist so schön. Brüllen vor Freude. Und jetzt sind wir grad... Mann, sorry, Mann. Einmal ist wieder unerwartet gekommen. Ja, ich bin nicht krank. Ich habe einfach ein bisschen Kützle im Hals. Ja, das kennt euch sicher jeder. Und ist Tag, ja, ist Tag. Anfangstag. Aber wenn es noch nicht so hell ist. Wo sind die Monster, kleine Monster? Wo seid ihr? Und langt das Kek für Kühe? Ja, das langt. Mann, da. Und so. Perfekt. Wo haben wir jetzt Fackeln? Da haben wir sie. Dann tun wir da schön den Rand, da dann auch noch. Ach nein, das ist schon da. Das ist auf der falschen Seite, will ich nicht da machen. Nein! Nein! Scheiße! Alter Mann. Die haben sogar kapiert, dass da rausgeht. Ja. Und du kapierst nicht mehr zum Reingehen. Hallo! Mann! Komm jetzt mir nach, verdammt! Jetzt einer mal! Es ist das andere Schwein wieder. Ach komm, Mann, ey! Heiner mal! Du hast nicht anders wählen, du dummes Vieh, Alter. Mann, ey. Komm, Mann, jetzt bist du selber schuld, also wirklich. Oh nein, nein. Ich muss mal die in der Hand haben, Mann. Zuerst in der Hand haben. So, dann passiert. Dann passiert da auch noch. Komm, ja genau. Schön, schön. Fackeln fehlen wieder. Und dann hätten wir das mal. Ah, da noch der Boden, dann sieht das schön aus. Und dann brauchen wir noch Kühe. Boden müssen wir da noch machen. Dann haben wir schon zwei Tiere dann. Aber zuerst müssen wir noch die Kühe finden. Aber allzu schwer kann das ja nicht werden. Hoffe ich mal nicht. Und ja, es ist Pfingst, also morgen ist Pfingsten. Ja, ich glaube Samstag, Sonntag, Montag ist Pfingsten, ja. Voll und am Mittwoch haben wir auch wieder frei und am Dienstag wieder nicht. Also ein Tag, zumindest drinnen, ist ein bisschen scheiße. Aber so ist es halt und wir haben keinen Platz mehr. Redstone brauchen wir auf jeden Fall nicht. Erden auch nicht. Ecke auch nicht unbedingt jetzt. Holen wir schnell, bevor es uns weggeht. Oh, ach so. So, ja. Ja, bis verkehrt bin ich auch. Aber dann gehen wir da jetzt einmal auf Kuhsuche. Eben, ich hoffe, dass es nicht lang geht. Aber ich kann es ja nicht versprechen, weil ich auch keine Ahnung habe von dieser Map. Heina, Mann. Was ist da? Ah, okay. Stein. Wo würde ich... Oh, jetzt haben wir den Hixi. Nein. Ah, fuck, Alter. Jetzt bin ich verdammt verschrocken, Alter. Nein! Nein! Alter, der hat mich verschrocken, Mann. Ist nicht normal, Mann. Herr und ich haben es, glaube ich, auch bemerkt, wie mit der Maus. Oh. Oh mein Gott.